Herzlich willkommen und hallo bei 4 Reifen, ein Klo. Heute geht es mal um das Aufbackgitter. Es wird immer wieder die Frage gestellt, wann benutze ich das denn? Muss ich das überhaupt benutzen? Ist es sinnvoll? Ist es nicht sinnvoll? Und von daher möchte ich euch das Aufbackgitter einmal kurz vorstellen. Das Aufbackgitter ist das erste Zubehörteil, was Omnia überhaupt rausgebracht hat, und ist aus Edelstahl. Eigentlich ist es herausgebracht worden, um darin Brötchen aufzubacken. Und zwar sollte man dann hier die Brötchen reinlegen, ich habe noch ein paar, und die dort aufbacken. So, jetzt hat sich aber herausgestellt, dass wenn man die Brötchen so aufbackt, die halt auch immer schwarz werden. Da haben wir ein Video drüber gemacht. Deswegen empfehle ich ja die Silikonform und das Aufbackgitter in dieser Konstellation. Da kann man das Aufbackgitter nämlich auch verwenden und dann halt die Brötchen reinpacken und dann docken die hier an und werden aber nicht mehr schwarz. Das Video dazu, das ausführliche Video dazu, das verlinke ich euch einmal, denn ich brauche jetzt nicht nochmal darauf eingehen, wie man hier Brötchen aufbackt. Ja, das ist eine Konstellation, wie man das machen kann. Die zweite Konstellation, wozu es auch noch sehr sinnvoll ist, ist nämlich, um hier zum Beispiel Kroketten aufzubacken. Da könnt ihr die Silikonform nehmen, müsst es nicht unbedingt, solange die Kroketten hier nicht andocken, da werden sie auch nicht schwarz. Ihr müsst aber dann bedenken, dass wenn da irgendwas runterbröckelt von diesem Teig nachher, dass das hier so kleine Flecke geben kann, so schwarze. Ist nur ein Schönheitsfehler. Ja, das nur als Hinweis, dadurch ist die Form nicht kaputt, sondern ihr könnt hier auch toll Kroketten aufbacken oder Mini-Pizzen, solange die halt nicht an den Rand andocken, passt das immer und die werden da nicht schwarz. Eine weitere Möglichkeit, die es gibt, ist es, mit der Muffinform zu arbeiten. Da könnt ihr nämlich die Muffinform draufstellen. Das heißt, dann liegen nämlich die Muffins höher an der Oberhitze, das heißt hier an dem Deckel und an der Unterhitze. Ich habe jetzt kein Unterteil drunter, bitte packt immer das Unterteil darunter, nochmal als kleinen Hinweis. Das ist jetzt nur zu Demonstrationszwecken. So, das ist natürlich auch möglich, dass ihr dann das Aufbackgitter darunter macht. Alternativ könnt ihr natürlich auch einzelne Förmchen nehmen. Wenn ihr so einzelne Muffinförmchen habt, könnt ihr die auch ganz locker hier reinstellen und eure Muffins aufbacken. Da ist wirklich der Effekt, dass die Muffins gleichmäßig an der Unter- und Oberhitze liegen. Wenn ihr die Muffins nämlich jetzt hier reinstellt oder auch alternativ die Muffinform von Omnia, dann liegen die echt zu nah an der Unterhitze und eure Muffins gehen auch gar nicht richtig auf, beziehungsweise werden unten viel, viel dunkler. Deswegen empfehle ich da wirklich das Aufbackgitter und dann die Muffinform oder einzelne Muffinform, wie ihr es halt habt. Die ist natürlich super praktisch, weil ihr die nochmal platzsparend verwenden könnt und dann auch wegpacken könnt. Ja, dann gibt es noch die Möglichkeit, was viele von euch nämlich immer tun und was ein Riesenfehler ist. Das ist diese Konstellation. Das heißt Aufbackgitter und darauf die Silikonform. Das ist natürlich sehr fatal. Ich sage euch jetzt auch warum, weil hier unten bildet sich einfach ein zu hoher Hitzestau. Hinzu kommt, dass die Silikonform hier am Kamin viel zu sehr an der Hitze vom Kamin ist. Die schmort euch hier an. Nicht beim ersten Mal, aber bestimmt beim zweiten oder dritten Mal. Hier unten bildet sich halt ein zu hoher Hitzestau drin, der die Silikonform von unten beschädigen kann. Und euer Deckel geht auch nicht mehr richtig drauf. Das heißt, ihr habt gar nicht mehr diesen richtigen Effekt. Diese Variation, die geht durch die Social-Media-Kanäle auf Instagram und Facebook vor allen Dingen, wie Wasser durch die Straße oder so, keine Ahnung. Es ist wirklich Wahnsinn, wie oft ich das sehe und wie oft ich darauf hinweise, bitte tut das nicht. Doch wo ist jetzt der Unterschied, wenn ihr, weil ich ja gerade gesagt habe, die Muffinform, die könnt ihr so verwenden, aber bitte nicht das Aufbackgitter. Das hat den Unterschied, die Muffins sind in 10 bis 15 Minuten fertig, auf kleiner Flamme. Der Kuchen braucht 30 bis 35 Minuten und die Hitze kann hier nicht irgendwie rauskommen, die da drunter ist. Bei der Muffinform schon, da habt ihr nämlich echt ganz viel Luft hier drin oder an dem Rand und da kann die Hitze dann wieder entweichen. Und das ist halt der Unterschied, warum das möglich ist. Aber das bitte niemals. Das ist ein ganz, ganz fataler Fehler, wo wir auch immer wieder
Reklamation bekommen, wo die zurückgeschickt wird und dann frage ich dann nach dem Grund. Und dann sagen die, ja, ich habe doch das Aufbackgitter darunter gemacht. Ist auch gar nicht so vorgesehen. Denn wenn der hier oben anschmort, das ist Eigenverschulden. Ich kann wirklich nur darauf hinweisen, dass ihr das nicht macht. Ich habe natürlich auch nachgeforscht, warum machen das denn einige und habe dann auch mit vielen Kontakt aufgenommen, die dann gesagt haben, ja, aber dann kann doch der Kuchen nicht so braun, nicht so schwarz werden da unten, weil der ja nicht so auf die Unterhitze liegt. Ja, grundsätzlich eine gute Idee, aber sehr fatal. Weil auch wenn ihr die Silikonform so viel Kuchen verwendet, bleibt der unten hell. Kuchen bitte nur auf kleiner Flamme machen, ungefähr nach 30, 35 Minuten eine Stichprobe machen und ihr bekommt unten keinen schwarzen Kuchen. Es sei denn, ihr habt Kadak, also einen hochbrillanten, starken Grill, wo ihr dann den Kuchen drauf macht. Darüber machen wir nochmal ein separates Video, um euch dann zu erklären, dass der Kadak wirklich sehr stark ist und wie man das vielleicht verhindern kann. Aber jetzt geht es erstmal darum, wann brauche ich denn das Aufbackgitter? Ihr braucht das Aufbackgitter nicht unter der Silikonform. Ich kann das gar nicht oft genug betonen. Nein, gar nicht. Das ist ein No-Go für euch. Dürft ihr nicht machen. Wenn ihr das in den Social-Media-Kanälen seht, bitte macht doch den Poster nett darauf aufmerksam, dass das nicht gut ist für die Silikonform. Omnia hat ja damals extra die Silikonform verkürzt, damit sie hier oben nicht anschmort. Und das sollte man auch beherzigen. Das Aufbackgitter solltet ihr in der Form auch im beschichteten Omnia nicht verwenden. Also ich bin da vorsichtig, klar, ihr könnt es ganz vorsichtig reinlegen, aber ich denke, aufgrund dieser spitzen Querstreben kann eine Beschädigung kommen. Aber die Sabine bei uns aus der Facebook-Gruppe, die hat schon vor Monaten einen heißen Tipp gegeben. Und zwar habe ich schon vorbereitet. Diese Ecken, diese ganz, ganz scharfen Ecken, macht da einfach Alufolie drum. Ja, Alufolie schön und dann könnt ihr das nämlich auch hier reinmachen. Und dann macht das gar nichts mehr. Es kratzt nicht, es gleitet. Also ich würde es jetzt nicht unbedingt drehen, ich habe es jetzt für mich gemacht. Aber so habt ihr einen Schutz und könnt dann so auch das Aufbackgitter verwenden. Zum Brötchen aufbacken habe ich trotzdem immer noch die Silikonform dabei. Aber wie gesagt, da habe ich euch das Video verlinkt, was da vielleicht ganz sinnvoll ist, wenn ihr Brötchen aufbacken wollt. Ja, habe ich jetzt was vergessen? Jetzt muss ich mal ganz durchgehen. Nee, ich glaube nicht. Nein, also das Aufbackgitter kann benutzt werden, entweder alleine oder in Verbindung mit der Silikonform. Dann aber auch bitte nur so auf kurzen Sachen und auf kleiner Flamme. Oder ihr könnt das auch verwenden für die Muffins. Das ist alles möglich, da könnt ihr das machen. Das ist auch super empfehlenswert, wenn ihr halt entweder einzelne Muffinförmchen draufstellt oder die Muffinform von Omnia verwendet. Da ist das super, super zu verwenden. Oder halt kleine Sachen, die nicht an den Rand kommen. Das heißt Kroketten, Mini-Pizzen, Mini-Baguettes. Das könnt ihr da auch verwenden. Nicht zu verwenden ist das Aufbackgitter unter der Silikonform oder das Aufbackgitter so ungeschützt in der anti-haftbeschichteten Omnia-Backform. Da solltet ihr vielleicht so ein paar Knuddel aus Alufolie machen und dann könnt ihr das da auch reinmachen. Ja, ich hoffe, ich habe jetzt nichts vergessen. Wenn dem doch so ist, kann ja passieren, dann schreibt das doch bitte in den Kommentaren und dann beantworte ich natürlich auch. Und da hoffe ich jetzt auch mal, dass ihr jetzt wisst, für was ihr das Aufbackgitter wirklich benötigt. Zum Brötchen aufbacken ist das wirklich top und auch für Muffins, da kann ich es echt nur empfehlen. Wir haben es auch in vielen Rezepten verwendet. Da haben wir nämlich unten, ich sag mal, Gemüse reingemacht oder Kartoffeln, haben das Aufbackgitter draufgelegt und hier oben gart dann verschiedene Sorten von Fleisch. Das hat verschiedene Vorteile, das heißt, das marinierte Fleisch zum Beispiel kann nochmal die unteren Zutaten mit aromatisieren und dadurch habt ihr halt ganz andere Möglichkeiten. Ich verlinke euch da mal 1, 2 Rezepte. Ich schreibe es auch in der Beschreibung rein, wo ihr die Rezepte findet und dann könnt ihr auch mal sehen, was ich genau damit meine. Ja, aber jetzt beende ich dieses Video und ich hoffe, ich habe eure Fragen beantwortet und wünsche euch noch einen schönen Tag. Mehr Informationen bekommt ihr natürlich auf diesem Kanal, deswegen abonniert uns doch einfach und guckt mal in den anderen Videos rein, die wir euch hier einmal so verlinken. Und da unten findet ihr auch ein Logo, da könnt ihr uns ganz toll abonnieren.
Da gibt es dann auch eine Glocke, wenn ihr uns abonniert, und macht die mal an, denn dann werdet ihr auch informiert, wenn ein neues Video kommt, was vielleicht so informativ ist wie das hier. Und ich sage jetzt, wir sehen uns im nächsten Video.